Hallo Leute, neues Mikrofon, neues Glück, ne? Ja, heute mal mit neuem Mikrofon am Start. Dieses Video geht an alle Frauen, die in meinem Alter sind, die vielleicht auch die ersten körperlichen Veränderungen spüren und die auch am Struggeln sind. Denn ehrlich gesagt kenne ich keine Frau in meinem Alter, die das durchlebt, die darüber spricht oder vielleicht auch sprechen möchte. Und ich hoffe, ich bin nicht allein. Eigentlich weiß ich, dass ich nicht allein bin. Und ich weiß auch, gerade wenn so gut gemeinte Ratschläge von der Seite kommen, dass man da manchmal überreagiert, ne? So Sprüche wie, alles wird gut oder es ist so, wie es ist, was wird denn gut? Ne? Da muss man ja auch ehrlich sagen, was wird dann gut? Das ist eine körperliche Veränderung, die man durchlebt, und das ist manchmal emotional nicht so einfach. Und ich weiß, Männer können das einfach nicht verstehen. Sie können es nicht verstehen, weil sie nicht wissen, wie sich das anfühlt. Und das ist auch in Ordnung. Ich habe vor einigen Monaten mal über Zyklusschwankungen ab 30 gesprochen. Und bei mir, wann habe ich das gemerkt? Glaube ich vor 3 oder 4 Jahren. Also mein längster Zyklus ging um die 45 Tage. Das waren so die ersten Zyklusstörungen, die ich hatte. Und damals meinte meine Ärztin, das kann mal passieren, alles gut, ne? Manchmal stressbedingt, okay. Ich habe eine App auf dem Handy, eine Zyklus-App, die mir seit 4 Jahren jetzt kontinuierlich erzählt, dass mit mir irgendetwas nicht stimmt, dass mein Zyklus nicht in Ordnung sei, dass ich unbedingt zum Arzt muss, dass ich das unbedingt untersuchen lassen sollte. Ehrlich, wir fliegen zum Mond, aber meine App denkt immer noch, ich bin Anfang 20. Obwohl ich meine Daten eingegeben habe oder so. Seitdem benutze ich das auch nicht mehr so regelmäßig oder ich achte nicht mehr so extrem drauf. Diese Schwankungen sind in den letzten Jahren häufiger geworden, damit komme ich aber zurecht. Dann sind Hitzewallungen dazu gekommen, sehr selten, aber sie sind da. Und auch Nachtschweiß. Und manchmal so intensiv, dass ich mich umziehen muss. Kennt ihr das? Entweder nur das T-Shirt oder manchmal komplett alles. Beim letzten Mal war sogar mein Bettlaken voll geschwitzt. Und das Schlimme ist, ich fühle mich morgens einfach nicht gut. Ich wache auf und fühle mich mega sensibel. Ich bin emotional aufgewühlt. Ich habe dann meine Routine oder ich habe dann so ein paar Tipps, wie ich in den Tag starten kann. Auf jeden Fall habe ich auch das bei meiner Ärztin angesprochen und somit hat sie mir einen Hormontest empfohlen, damit man mal schaut, was da abgeht. Der wird auch von der Krankenkasse übernommen übrigens, wenn der Arzt das für notwendig hält. Allerdings wird dieser Test nur zwischen dem 3. und 5. Zyklustag durchgeführt, weil dann die Hormonwerte am besten ermittelt werden können oder so. Naja, und ihr wisst ja, man ist manchmal gar nicht so flexibel. Manchmal fällt die Periode auf ein Wochenende oder auf 2 oder so. Dann ist man unterwegs im Urlaub. Mittlerweile habe ich das dann auch hinbekommen und die Ergebnisse sind unauffällig. Der Test hat ergeben, dass meine Werte im Normalbereich sind. Alles super, alles toll. Das heißt, das Problem ist nicht der Hormonwert, sondern eher die Stärke und Geschwindigkeit der natürlichen hormonellen Schwankungen im Zyklus. Und im Alter verändert sich ja der Hormonhaushalt so ein bisschen. Es wird unruhiger, ne? Wir werden älter und darauf kann ich dann wohl auch empfindlicher reagieren. Ich meine, ein Hormonwert kann keine Symptome ermitteln. Ne? Klar, meine Ärztin kann nicht sehen, wann ich Hitzewallung habe, wie oft oder ob es mir gut geht oder nicht. Sie hatte mir empfohlen, das mit Frauenmantel oder Mönchspfeffer zu probieren. Das sind pflanzliche Mittel, die da so ein bisschen helfen sollen. Zum Glück habe ich diese Hitzewallungen noch nicht so häufig und ich hoffe, das bleibt auch so. Aber also ich mag dann auch so nicht weiter schlafen. Ich muss mich einfach umziehen, ich muss das Bettlaken ändern oder ich muss das Bettlaken wechseln. Und das ist irgendwie ja nicht so ein tolles Gefühl, ne? Irgendwie ist das nicht toll. Ich fühle mich in dem Moment einfach so überfordert, weil ich selbst nicht weiß, was mit mir los ist, was meine Hormone gerade veranstalten und ja, manchmal reagiere ich dann überempfindlich oder nicht gut oder nicht passend oder nicht angemessen, ne? Ich würde gerne vor dem Schwitzen aufwachen und nicht dann, wenn es schon soweit ist. Und das ist nervig. An solchen Tagen schalte ich sogar mein WhatsApp auf stumm. So, weil ich manchmal das Gefühl habe, kommt da jetzt irgendwas oder was mich aufwühlen könnte, vorbei.
ja, so ist das Leben mit Ende 30, ne? Ich kann darüber lachen, ja, weil mir geht es gut. Ne, das sind so kleine Probleme, die man dann hat, die dann klar den Tag beeinflussen, aber nicht das ganze Leben. Und das ist wichtig, aber trotzdem möchte man verstehen. Man möchte verstehen, was da abgeht. Und manchmal auch einfach nur ein bisschen Verständnis, Empathie, genug mit den Schwankungen im weiblichen Körper. Ich glaube, ja, ich brauche eine Pause. Jetzt brauche ich wirklich eine Pause. Du, manchmal habe ich 4 Persönlichkeiten. Ja, 4 Persönlichkeiten im Monat. Ihr seid wirklich nicht allein. Schreibt mir gerne in die Kommentare, wie es euch damit geht. Das würde mich interessieren. Und am Ende, tja, wird irgendwie alles gut? Nein, nein, dieser Satz ist genauso bescheuert, aber mir fällt gerade kein anderer ein. Also, macht es gut, bis zum nächsten Video.